Der Planet Idal hatte das Glück, außerhalb des Nexus zu liegen. Durch seine kahle, kalte Oberfläche interessierte sich kaum jemand für die verschneiten Ruinen. Nun, dies war vielleicht vor wenigen Monaten so. Die Schleierbahn, gesprengt von Leutnant Lastratus, war nah am Planeten, und so kam es, dass die Rettungskapseln der überlebenden Crimson Guardians sowie die unsrigen auf dem verschneiten Idal landeten. Doch es war keine Stille wahrzunehmen, die sonst so allgegenwärtig den Nexus bedrückte. In der Ferne hörte man laute Motorengeräusche und die kriegerischen Schreie der Orks. Während wir in den Spiegelungen des Eises verschwanden, sandte der Leutnant ein Signal aus. Dem schneeigen Planet, wo die Rettungskapseln aus der letzten Folge gelandet sind, wird der nächste Battle stattfinden. Crimson Guardians sind da, ready, um die Rettungskapseln zu holen. Und die Orks, die haben einfach alles gegeben, was wahrscheinlich vom Himmel oben geht. Und weil gerade zufälligerweise gerade noch Crimson Guardians so sind und vielleicht ein guter Fighter rausläuft, why not, why not? Ja, kämpfen ist doch immer gut, oder? Genau. Und vielleicht hat es ja ein paar Shiny Goblins in diesen Rettungskapseln drin, oder? Ja, Deathskulls wollen da ein paar Shiny Goblins holen. Gut, Missionen sind wir ready. Nein. Für die Marines Oh, ja. gibt's den Orc Warlord in einem Duell besiegen, gibt 5 Victory Point. Oh, der klopft locker weg. Mit dem Warlord, also mit dem Chaplain. Yes. Ja. Hoffentlich Genau. Wir bleiben nicht im Abo. Dann? Alter. 3 Victory Points gibt, wenn der Chaplain das Spiel überlebt. Ah, shit. Wie viel gibt's, wenn ich ihn umbringe? 5. Im Duell, voll. Ja. Da ist das Risiko. I see now. Dann, pro zerstörtes Fahrzeug gibt es 2 Victory Point. Geil, der hat drei Fahrzeuge. Genau. Ausser du zerstörst ihn nicht. Es hat auch was zerstört. Und Rettungskapseln kontrollieren gibt, Im Spiel. ja genau, am Ende vom Spiel auch nochmal 3 Victory Points. Dann für die Orks haben wir den Apothecarius umbringen, 3 Victory Point. Leave the man alone. Dann, wo haben wir das nächste? Den Chaplain in einem Duell besiegen, 5 Victory Points. Ah, scheiße. Da haben wir das gleiche Missionsteil. Und für jeden Ultramarines-Trupp, den du killst, gibt es nochmal 2 Victory Points. Also für jede Unit auch. Ja, für jede Unit. Ja. Null, Also wenn der umbringt, gibt's 7. Ja. Ja. Also nur im Duell, wenn er den im Duell besiegt, gibt es 7. Ih, Mann! Ja. Für jeden Crimson Guardian Trupp, den du zerstörst, 2 Victory Points. Und es gibt noch ein allgemeines Missionsziel, und zwar, wer am Ende von seinem Zug die Rettungskapsel kontrolliert, also in Dreizahl zu denen ist, ja, der bekommt einfach einen Victory Point. Okay. Sind ihr ready? Also Haben wenn wir er noch im Fragen? Duell stirbt, habe ich verloren. Maybe? Und wenn er im Duell stirbt, habe ich verloren. Ja, doch, machst halt keine 5, ich mache aber 5. Nein, mach 7. Das ist auch das Fahrzeug. Ah, Ja. I see now. I see now, ja gut. Gut. So. I, nein, Colin. Nein, Colin! Ja, wir sind das dritte back. Mal. Wir haben das erste Mal den Dave an Bord und seine Orks. Ready für die Kampagne. Ready, um die Crimson Guardians ein bisschen einzuheizen. Was Ready to war, oder? Ready to war! Heizt denen schön ein. Sondern Orks. Dave, Orks. was hast du am Start? Also, da haben wir mal als unser Warlord ein Deathkiller Wartrike, der Wartrox Jawripper. Was hat dein Warlord, Der hat, Deathkiller Wartrike, was hat der noch so der dabei? hat das Warlord Trait Might is Right. Might is right! Und, Das schauen wir dann noch, ob Might Right ist. Ich glaube, er Und ist schon recht. Und ein Relic, nämlich der Super Cyborg Body. Gibt Ist das- einen 5er Feel No Pain. Sehr geil. Der Wartrox ist ein tanky Ich sehe Boy. schon kommen mit Chaplain. Was ist rechts verteidigt auf dem Feld. Oh ja. Geil. Dann haben wir Orks halt. Ein guter alter Burner Bomber. Immer wieder gut. Müssen sein, Muss sein, oder? Muss sein. Ist es langweilig. Dann haben wir da einen 10er Blob Boys mit Choppas und Sluggas. Hat der Sartre klar. Ja. Genau, und die natürlich in einem guten alten Truck Mit dem Wrecking Ball. mit dem Wrecking Ball. Und natürlich dann noch zum Schluss auch immer wieder gut ein paar Stormboys. Sehr geil. Ich bin gespannt, wie das wird ausgehen. Crimson Guardians. Yes! Back at it again! Bist du ready? Das mal ein bisschen anders. Jetzt geht es mehr um Rescue und Murder. Aber jetzt mehr Close Combat Murder als Close Range Shooting Murder. Wir haben den Leader hier, der Erasman Kaltar. Er ist Chaplain. Er hat Benediction of Furies, fette geile Crozius, wie man ein richtig fettes Crozius gesehen hat. Das ist literally grösser wie sein Kopf. Und er hat den Prayer, ja, der, der +1 Stärke, Attack und Damage gibt. Ja, klingt Ja, gut. weil er bufft nur sich und nicht andere. Er Ego hatet Chaplain. Dann als zweiten Leader haben wir dabei den Apotheker, den Scipius Aquilan. Der ist ein Faster Boy mit seinen Pistols, der hat zwei Pistols. Die haut er beide die Schnorr rein. Und er revived halt die Boys. Oh, Und nachher haben wir bei den Troops haben wir einen Truppe Assault Intercessor dabei. Das ist der Squad Gavian mit dem Lucien Gavian als Sergeant. Der hier. Der ist schon so krumm, Alter, der ist ready zum ein paar Orks halbieren. Sehen Oh wir ja. dann, hä? Ja, definitiv. Alle mit Kettenschwert Ich sehe schon. Pistolen. Die Orks aus dem Transporter aussteigen, die Marines aus dem Transporter. Und beide verdammte Charger nicht passiert. Genau. Ja, und dann haben wir noch den Impulsor und den Invader ATV. Sehr geil. Klingt gut. Mit Multimeter. Bisschen etwas gegen Fahrzeug muss dabei haben. Das ist so. Sind wir ready, dass der Turn 1 den Bomber aus dem Luft Ja, also dann sind wir ready für Dave sein erstes Spiel in dieser Kampagne und für die Crimson Guardians von Billys zweites Spiel. Ja, es wird intens, es wird intens. Also, ab aufs Schlachtfeld. Ab in den Krieg. Ab in den Krieg. So, die beiden Parteien haben aufgestellt. Die Marines kommen hier gerade so ein bisschen auf die Straße in der Mitte, eben die Rettungskapsel. Und die Orks ebenfalls, wie man es kennt, einfach Full Speed frontal ahead zu den Marines. Da hinten der Boss, der Wartrox heisst er, oder? Wartrox mit seinen Stormboys. Der Buggy mit den Boys drin und der Flüger. Und bei dir im Impulsor drin sind der Assault und Scipius und der Scipius und seine Boys. Boys. Und nehmen den Erasmus neben dran. Der geht Leute Erasmus. Ja, dann würde ich sagen, weil beide gerade gleichzeitig da ein bisschen hinkommen. In Speeder, Alter. Ja. Aber warte, bevor er anfängt, ganz wichtig, da noch, haben wir einen Marine, der da gelandet ist, hat sich ein bisschen die Gegend auskundschaften, ist von einem Stormboy schnell runtergefetzt worden. Und darum liegt da Den Gene Seed geholt. sein Verbleib und die Apotheke. Der Scipius würde Scipius gerne muss den Gene den Seed Gene Seed holen. holen. Ja, also wir haben das 3. Ja, das ist ein 3. Nein! Das ist 3. Ah nein, warte, das ich darf entscheiden. Wir No. spielen ja nicht Ah, ja. PT. Ja, wir sind Narrative, der Willi darf entscheiden. Warte mal. Ja, Measurements werden noch gemacht. Ich fange an. Du fängst an, okay. Die Marines wollen sich da nicht die Initiative klauen lassen. Marines setzen sich durch und wagen den ersten Vorstoß. Wir bekommen keinen CP. Ja, und mit 4. Er prayt, dass er besser ist. Also verkackt. Weil er ist nicht ein weiser Rater. Darum gehen wir mit dem Umfassen. Ja, dann gehen wir in die Schuss. Schussphase. Strike. Wieder den Flüger. Kannst du ja noch richtig da drehen, da, oder? Spielt da Narrative. Ein bisschen aimen, Alter. Aber, warte. Strike. Warte, Strike kommt hier hin. Der Strike ist mit der Ball drin. Es macht so gerade so einen Drift da so Wenn sie um. Mensch ist, oder sie überhaupt sieht. Er ist da im Flüger rein. Alles im Flüger rein. Volle Ladung. Machen wir zuerst Bolzen, komm. Ja. Für, haben wir da. Ja. Hittet fünfmal, dass wir es gesagt haben. Wundet zweimal. Zweimal. Minus nichts, ein Schaden. Hey, das ist dein erstes Mal, wo du den Rüsten darfst würfeln und letztes. Hey, verkackt. einer geschafft, einer verkackt. Multimeter. Ja, Multimelter. Das heißt zum Hitten haben, weil es Flüger ist, oder? Hey, was macht denn der? Ah, Hitten Pedi! Wundet einer, einer nicht, dann tun wir Command rerollen. Wundet Zwei Wunden, du hast noch einen Sechser safe, oder? Ja. Ja. Komm jetzt. Komm. Zeig Los. uns den Los. Sechser, ey. Ah, Wie viel haben wir? 12, 13, also 11 noch. Jetzt noch 11. denn? Sind wir ready für die Doppel-Sechsi? Nein, das ist 5. Fuck. Ja, ich habe schon gerollt. Ja, hast du. Ja. Aber wäre ja rechts. Würfel besuchen. Dann machen wir mal den. Ja. Er schießt in die Stormboys rein. Ja, der Impulsor in die Stormboys da Der hinten ist mit rein. dem 12 zu denen, oder? Vermutlich nicht, nein. 4 ist Stormbolter. Ja. Ui, der trifft ja mal, Treffen mal eins. grottig. Und wundert aber. Ein Wunder in deine Stormboys. Minus 9. Minus 9, also Die sind in der Ruine, da heisst plus Yes. 1 auf der Rüstungssafe. ein Wolfer. Ja. Okay, Ja, nicht gerade ganz. einer. Einer stirbt und nimmt. Dann der Heavy Stubber. Der Heavy Iron Stubber. Hair Heavy Stubber. Der trifft zweimal. Ja, ein bisschen besser. Der wundet zweimal. Zwei Wunden. Der ist minus 2. Minus 2. Dann nimmt. egal. Ah ja, das ist ein 6. Sechster Rüstung. Stirbt nochmal einer. Stirbt nochmal ein. Einer aber gesaved. Sehr Dann gut. schießt noch der Chappie auf die. Ja. Und dann ist mein Zug nachher fertig. Der trifft dreimal, viermal. Zwei Fünfer, zwei Sechser. Er wundert aber nur eins. Ein Minus Wunder. eins. Also auf der 6er. Oh. Hey, drei. Stormboys gemördert. Dann Ultramarines sind vorgefahren. Zehnte Kampagnenspiel schafft er's. Crimson Guardians sind vorgefahren. Haben sich die Dings mal versucht, ein bisschen zu sichern. Yes. Mit dir ist unsere. Genau. Die Frage ist noch für wie lange. Jetzt gibt es mal einen Victory Point. Geil. Aber jetzt werden wir sehen, was die Orks, Deathskulls da dagegen zu bieten haben. Nicht, die gehen einfach heim. Also, Orks Bewegungsphase, Ja, ich habe gehört, ich weiß, was der macht. Oder? Das habe ich auch gehört. Also. Was machen die grimmigen Orks? 12 Zoll führen. Also, ja, die wieder Ich habe gehört, er rammt ihn gerade noch so. Ja, wahrscheinlich. Macht Wie geil. Das ist besser, wenn ich im Nacken. Ja, er hat ja schließlich eine fette Kugel da auf der Seite. Der eine Stormboy. Ein zweites Also der Stormboy. zwei. Da hinten im Häusli. Burner Bomb auf wer schiesst ist? Oder auf den Chaplain, ja, weg muss der, oder? Macht das ein Mortal Wound oder Nein. nicht? Auf einem 5 Plus. Ah, leider nicht. Called it! Sad. Gut, Ja, dann. Weil der Burner Bomber jetzt so sad ist. sprengst du ihn jetzt schon? Ja. Chillig, das ist schon. Oh, Aus drei Minuten. der Burner Bomber ist nicht übergeflogen, er ist straight dort reingecrashed. Crash! Ja. Oh ja, I like. Alles in 6 kassiert was? Drei. Ja. Fix. Bumm! Bumm. Schon mal ein guter Anfang. Ja, er wird von dir jetzt overkill. Schau, okay. Gut, was machen die Orks als nächstes? Ja, dann gehen wir mal in die Shooting Phase. Yes, so lang, wer fährt da? Mal sagen, fangen wir mal mit dem Truck an. Der hat einen Big Shooter. Ja. Der ist Assault 3. Der schießt auf den Transporter. Ja. Ein Treffer. Treffer. Da darfst du noch einen wiederholen, oder? Wegen Death Skulls. Death Skulls Reroll. Hey, danke, danke, danke! Ja! Cancer! Das ist der fucking. Der ist Fucking Strength Shooter. 5. Fünf. Ja. Darfst du auch noch einen Ein Death Skull? Reroll. Oh! Kommt durch! Talk about it. Dann machen wir gerade weiter mit dem Wartrox. Ja, der Wartrox ist nicht nur gut im Nahkampf, sondern auch gut im Schiessen, habe ich gehört. Gut im Schiessen, habe ich gemeint. Nein. Dann haben wir da mal den Killer Chat auf Kata umgeschaltet. Cut umgeschaltet. Bum, bum! Cut mal, Dachi. Ja, dann cutten wir mal. Reroll. Yes! Einer trifft, einer hittet. Der ist Stärke 8, oder? Stärke 8. Auf den Dreier. Auf eine 3. Reroll. Reroll! Nein! Da ist 2! No! Dann machen wir weiter mit der 300 Snaga Claw. Weil der kann seine Nahkampfwaffe auch werfen. Darum hat sie eine Kette dran, kann er sie wieder Oh ja. zurückziehen. Trifft. Trifft. Ja. Stärke? 4. Und für 5. Ja, der ist schon. Reroll haben wir keinen mehr. Oder, ja. Der hat Wound Reroll. Ah, die hat Dings. immer Wound Reroll. Ah, ja. Und dann haben wir noch dreimal Shotguns. Dreimal Shotguns. Hey! Hey! Death Skull. Dakka. Nix da. Dreimal. Auf den 5. Genau. Yes. Reroll. Ah nein, haben wir schon gemacht. Einmal. Einmal. Haben wir. Ah, der hat er. Der hat er. Ein Pistol, weil der Boss hat zwei Choppers. Also, Zwei Choppers. Stormboys. Noch mit der Pistole. Sluggo! Nein, der darfst du aber noch rerollen. No. Gut. Charge Phase! Charge Phase! Was charge zuerst? Und wohin? Okay, der Truck in anderen Transport. Ja. Straight on. Rammanöver aktiviert. Ja, das langt locker. Bam! Bam. Das lecker, wenn ich so einen CP ausgeben, minus 2 für Charge. Dann ist es 6. Ja, who knows? Willst du das? Orks. Nee, das ist Orks Reroll und so. Also, mach halt Charge. Ja. Also der Boss mit seinem Vierer-Charge. Ja, easy. Ja, er hat 6 ja geschafft, das ist egal. Und der ist auch noch drin. Wer will von denen zuerst? Oder ja, die können auch noch die Stormboys. Wenn du sie reinbekommst, bist du halt näher, hast mehr Units an deinen Dings, an der Rettungskapsel und gibt dir auch wieder einen Victory Point. Wir werden jetzt Nein, der Chaplain ist noch wahrscheinlich in 3. Nicht in 3. 5, ne? 5 langt wahrscheinlich nicht. Darum. Egal. Ja, okay. Egal! Here we go! Lucky! Also, der Truck Explodiert, explodiert. mit dreimal seinem Wrecking Ball. Oh yes, jetzt wollte ich sehen, was er kann. Gib mal. 5. Death Skull Reroll. 2. Jetzt aufs 3. Der ist Strength 8. Nice. Einer darf noch. Ja, da. Ja. Minus? Minus 1. Plus 4. Habe ich. Da hat er. Das stimmt ja wahrscheinlich nicht mal. Ja, der Pulsor, modernste Marine-Technologie. Ja, der Impulsor. Broken. Hebt durch, hebt durch. Hat noch. Machen wir mal den Wartrox, das Warcry. Der hat 6 Attacks. Läuft. Hittet aufs 2. Ui, zum Glück gibt's keinen Dakka im Nachkampf. Der nicht Zum Goss. Goss. Was geht da? Full Reroll. Over 3. Wow. Yes, Snagger Claw. Full Reroll. Ja, einer nicht. Minus? Damage? Minus 2 D3. Oh, okay. Alright. Ich schaffe einen. Also 4 kommen durch. 4 D3 Damage. Sind wir ready für 4 Damage? 6. 6. 6. Da lebt er noch mit einem Leben. Lebt er noch mit einem Leben. Jetzt kommen noch 3 Choppers von der. No, that's a lot of attacks. Das sind 2 Bongos. Stormboys. Wer hätte das bekommen? Aufs 3. Aufs 3. Mhm. Einer Das darf noch, yes. Oi. Ah nein, ist Nein, nicht. kein Chopper, Tag. Chopper. Kein Choppa Choppa. Chupa Chupa. Chupa Chup. Aufs 2. Yes. 2 Death Skull. Ja. Ein, Minus. zwei. Minus nix. Hat er beide Jetzt geschafft. wehrt er sich, Alter! Der Repulsor. Der Impulsor! Impulsor. Schlägt auf die Boy, auf die Storm Versucht sich Boys. zu drehen und versucht nach vorne. Zack, er Und hittet trifft einen. einisch. Er wundert einisch. Doppel 6 nicht gewürfelt, hä? Minus. Ciao, Boy, Alter. Kannst grad heimgehen. Minus 9. Ah! Mörder einen Boy, Alter. Mörder! Dann sind wir am Ende von der Phase. Ja, er bekommt einen Punkt. Ja, du bekommst auch einen Punkt, weil du mehr Units bei der Rettungskapsel hast. So, Command Phase. Nein, nach Prayer. der Command Phase. Ich mache keinen Prayer Command Phase, ich spend 2 in dem Also. Phase, dass er den Prayer out schafft. Ja. Gut, also wir haben die Crimson Guardians haben Nach der gemoved. Movement Phase, ja. Genau. Ah, nach der Movement Phase, er hielt um die 3. Um eins. Sehr. Ja. Wir haben den Impulsor, der zurück rausgefallen ist. Dann die Assault Intercessor natürlich ausgestiegen. Ready, um die Rettungskapsel zu verteidigen. Der Apothekarius, der Scipius ist am Heilen. Der Erasmus. Der Erasman. Erasman. Ja, und Strike, das ATV, Ist nicht Strikes. Quad. Squads, das ATV Spielt ist, keine Trikes, die sind okay. ist vorgefahren gefahren. Ja, und dann gehen wir in die Schussphase. In die Schussphase, let's go. Ja, wir fangen gerade mal an mit dem. Das ist Zum so. einen Leben noch, in letzten Stormboy. Nein, weißt du was, wir machen den Stabber. Es eins. Kein Wunder. Kein Noobs. Oh, ja, ein Treffer. Der ein Wunder. Wunder. Minus 1 auf deinen. Stormboy. Nein! Oder? Nee. Auf den Truck. Nur schon mal zum Stormboy. Ja. Truck, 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 truck. Der hat einen Vierer, glaube ich, oder? Aufs 5. Oder Fünfer. Ah, ja. Wo? Also minus 1 hast du. Ja. Dann Ein Damage. Oi! Hat er! Truck Dann haben has wir den Chappie fat da rein. armor. Trifft alles? Viermal. Er wundert zweimal. Zweimal. Minus 2. Also auf den 6er. Rettungswurf! Und dann Oh no, dem sein Jetpack ist explodiert und der fliegt mit der Jetzt. Kamera gegen rauf. Der Ehrenmann schießt auf das Ding. Aber nur mit einer Pistole, weil er zu weit weg ist. Er trifft. Trifft. Er wundet. Da war ja dann kein Mensch. Doch, die eine hat auch. Ja, das ist drei, oder? Mensch, macht er irgendwelchen Schaden mit seiner ist kein Pistole, Minus das gibt bei uns. Ja, das sehen wir noch. Das sehen wir noch. Wo ist der Robo? Also auf das 5. Mhm. Ah, zwei Damage. Die andere minus 4, 2 Damage. Ramshackle. Ramshackle! Nicht da. Er? Ja. Also drei. Weil Jo. ich kann auf nicht anders schiessen. Mal schauen, ob er auch so gut auf Trucks kann Multimeter. schiessen wie auf Flüger. Nein, sogar besser, weil jetzt trifft der Bedi. Ja, hat vorher. Hat er vorher auch. Ja. Aber jetzt wundert der Bedi. Er wundert wieder nur einen. Nein, das ist vorhin sogar beide gewonnen gehabt. Ja, mit dem Commander Rock. Ein Wunder ist okay. Ein Wunder. Sechser get lucky, oder? Ja. Ah, fast. Damage. Sind wir ready für 6? Ja, komm. Sieben Schaden! 7 Schaden! Ja, 7 Schaden. Ja, Ramshackle. Dann eins Leben! 7 Schaden, Alter. Und dann Bolters. Treffen wir viermal. Da hat man lieber ein Wunder gehabt. Ja. Oh, Wunder ein einmal. Wunder. Minus 1. Ein Also auf Schaden. den 5er. Wir müssen jetzt in die taktische Doktrin. Hey, da geht der Hobbs. Explodiert er? Ja. Explodiert? Nein. Boys, Dann aussteigen, wie viele Boys sterben? Boys, Boys, Ah, wie viele Boys. Boys sterben? 10 Boys sterben. 10 Boys habe ich Dann wär's ein bisschen sehr schnell. Zwei. Zwei. So, die werden jetzt gerade nochmal erschossen, Alter. Ich kann ja noch vier. Da können wir noch Vorstöße die. Ja, Vorschuss von der Boltpistole, ja, von der Super Boltpistole. Heavy Bolt Pistols sind es, wenn es noch genau wissen. Die Wunder zweimal. Zwei Wunder. 1, 1. Auf der Sechser. Gegen Orks wäre es schon gut, wären nicht Death Schools. Ja, 2 über 2. sterben nochmal zwei. Gut, dann gehen wir in die Charge Phase. Alright, wo charged was? Wir fangen an mit denen. Ich muss den Duell umbringen. hä? Ja, Aber ich darf nicht chargen. Ich darf auch nicht das schlagen. darfst du. Gut, Ja, sie du chargen darfst beides dann. Ja. Ja. Gut. 8. Ehre. Kannst mir Klauen ins Gesicht. Ja, ich weiß. Das ist das Problem. Er chargt dann hier. Er followed up. Mit Boys. Brumm, brumm, brumm. Und er chargt die da. Piu. Und jetzt schauen wir. Das heroische Duell. Ja. Wie viel CP hast du noch? 3. Von dem Schlag. Jetzt sag's. Warte, der chargt noch bis hier. I like this. Nein, vor allem musst du mit ihm zuerst schlagen, weil sonst schlägt er dann zweimal dich. Aha. So, 6 Angriffe. Spammen wir irgendwelche CPs. Wir sind Ultra Success. Wir spammen CP für einer Hits Reroll. Für einer Hit rerollen. Das kann er vielleicht Alle Hits brauchen. connected. Da dürfen wir kein Eis. Kein Eis. Jetzt nicht so einsetzen. Und wir wollen auf 3, wenn wir 7 haben. Oh, that's pretty shit. Da müssen wir noch eine Commander rollen. Dreimal. Kassierst du Mortal Wound mal? Hast du viel noch Pain dagegen? 5 für 4 noch Pain. Nein, Gut. kommt oder? Und dann 3 Wunden. Minus 2, 4 Schaden. Da brauchst du ein paar Sechser. Also komm, 3 Sechser. hä? Kein Sechser. Nein. Es sind noch 12 Schaden hinten drin. 12 Schaden hinten drin. 5 plus 4 noch Pain. Should die. Ja, ich glaube dran. Should die. Ich glaube dran. Ich glaube auch nicht dran. Oh boy! I wanna. Stirbt er trotzdem? Nein. Nein, er hat noch ein Leben! Nein, Er hat noch ein Leben! Ich habe gesagt, Nein, ich glaube Nein, dran. er hat auch mehr Leben. Nein, der hat auch Mortal Wound. Nein, Mortal Wound. Ah ja, zwei. Ja. Er hat noch zwei Leben. Ui, der Wartrox. Cyberbody, oder? Ja. Cyberbody! Wolltest du interrupten für 2 CP? Das Ding ist halt. Nein, ich interrupte nicht. Du interruptest Warte noch kurz, ich muss mal den Enter Er Ich interrupte nicht. Du interruptest nicht. Gut, dann machen wir die Intercessors. Sie ist noch nicht auf der Scheißboy. Da sehen wir die Ehre ist Ultramarines. gewesen, Alter. Taktik über Ehre. Taktik über Ehre, Alter. Ich habe keine CPs mehr, das ist einfach scheiße. Ja, das ist scheiße. Ich habe noch drei. Ja. Und ich habe gehört, Orc is never beaten, oder? Orc is never beaten und might is right. Oh ja. Ja, und Ork kann jetzt heimgehen, Alter! Nein, weißt du, der bleibt einfach hier unten gewesen, im Fall. Okay. Macht's. Sie treffen dich in Disgusting. Die treffen recht gut. Recht gewesen am Anfang vor allem. It's pretty toxic. Und jetzt auf den Fünfer. Ja, auf den Fünfer. CP ist schon eingesetzt. Oh, da ist ein paar Fünfe. Was du meinst? Alter! Das sieht etwa genau gleich schlimm aus. 9! Neunmal. Minus 1, ein Schaden. Der hat einen Vierer Safe, also aufs Na, Fünfe. Er hat Fünfer schon mal geschafft. Jetzt hat er nur 2 geschafft. Zwei. Und jetzt hat er aber nochmal 5 dagegen. Hm? Will he die? Will he die? He will die. Hey, he dead. Close. Close. Way too close. Und! Orc never Orc is beaten. never beaten! Ja, schön. Jetzt hat er noch 1 CP, jetzt kann er nicht mehr schauen. Aber er hittet den Chaplain. Fix, er hat den Chaplain. Alles, Human, alle aber keine. alles auf der Chaplain. Du hast noch ein CP jetzt. I like. Ja, weil Hit und Wound. Ich habe 6 für noch Peng, gell? Weil ich in 3 Zoll. Ja, grusig. Ja, darum machen wir den ab. Vier Schild, oder? Ja. Ja, dann stirbst Zwei. Oh Gott. Oh no. du. So. So nicht! Ja, einer darf Einer rerollen. Rerollen? Könntest du noch einen Command rerollen vielleicht? Ausser du hast Uns noch. darfst du eh rerollen. Ja. Ja. Ja, wir tun den Command rerollen. Ja. Ich habe 1005. Also nur für 3. Aufs 3. Mit allem Rerollen oder was. Ja. 5, Ja, fünfmal. Du hast keinen Command Point mehr von CP Reroll. Nein, brauche ich aber noch nicht. Oh ja. 4 kommen durch. Viermal. Er hat aber auch keinen CP Reroll mehr. Come on! Oh! 11 Schaden. Ja, 6er Feel No Pain. Crimson Red. Ich sehe kein 6. Okay, gut, reden wir wieder. Und in seinem letzten Schlag killt er ihn im Duell. Es war ein Spektakel zweier Kräfte, die wir Jäger der Nacht beobachten konnten. Mit unglaublicher Geschwindigkeit rasten die Orks auf die Wegsperre der Crimson Guardians zu. Und dann knallte es. Im geballten Gestöber der Explosionen und den qualmenden Fahrzeugen konnten wir nur wenig beobachten und keiner schien die Oberhand zu haben. Doch als wir einen Blick auf den rasenden Zweikampf des Chaplains und des Orkbosses erhaschen konnten, erkannten wir die Kraft dieses Ungeheuers. Sein mechanisierter Körper ignorierte problemlos die Schläge des Marines. Erst durch die Kettenschwerter einiger Intercessors fiel das Wartrick des Bosses. Doch die Orks verlieren nicht. Im Eifer des Gefechtes krallte er sich in das Bike des Chaplains und lenkte es so, dass sie gemeinsam in die nahe Ruinenwand donnerten. Beide waren schwer verwundet. Dann der Invader ATV. Bitterste ist einfach 5 Punkte. 8 Punkte. Dann das Invader ATV. Das trifft viermal. Aufs 4. Wunder eins. Einmal auf deine Einmal Boys. ein Boy Boys, Boys, killen. Boys. Oh, Boy das stirbt. dies. Stirbt ein Boy. So, die letzten Die Überlebenden letzten 5 Boys. Versuchen noch zurückzupunchen. Ja. Ja, das ist Punch jetzt. Sie punchen deine Truppen. Auf meine Truppen. Auf deine Truppen. Auf meine Truppen. Alles auf die Troops. All of them troops. Also, dann machen wir zuerst mal Power Claw. Aha. Power Claw. Power Claw. Power Claw. Hittet aufs 4. Nice. I like that. Einer ist noch, yes. Voilà. Zweimal wundet auf, das hat Strength Ja, 10. zwei in dem Fall. Geil. 5 mal 2. Zweimal. Zweimal minus 3. Kommen wir durch. Damage. Die 3. Der erste. Killt einen. Ah nein, das ist ja Feel No Pain. Killt Ja. einen. Und der zweite. Eine. Ja, Macht einen. Ja, der kommt nachher ein Chopper noch hinten rein, wo der vielleicht finisht. Noch vier Dudes mit Das sind zwei, je drei, dreimal an, drei Angriffe. Zwei Besten, einer wird nach. We'll see. Auf der Vierer? Nein, auf der Also Dreier. Dreier. Ja, aber kein Reroll. Kein Reroll. Ein Wunderroll hast du noch. Da hast du noch. Wunderroll habe ich noch. Auf der Vierer. Nur der Boss steht vor. Und ein Reroll noch. Ein Reroll. Drei. Drei. Ja. Ah, gut. Der vielleicht. Der nachher. Oh, 6 so viel noch Pain. Nein, he lives. Nein, he doesn't. Ich glaube, das Skippius ist zu fest beschäftigt, mit dort hinten zu kommen. Ja, Da hast du seine vielen Pains nicht so Er hat verteilt. vorher noch um eins gekillt. Ja. Er hat so einen Unterschied gemacht mit den Hälften. Aber Ja, was haben wir da? Ende Runde 2. Ah nein, das ist die Ende deine Runde. Marines Runde 2. Das heisst, Orks sind das nächste dran. Runde 2. Und punktweise. Moralphase. Oh ja, Moralphase. Bei uns sind 5 verloren. Ja. Ja, musst du auch ein Eis würfeln. Boys sind tapfer. Ich glaube, sie haben, nachdem der Warboss, Wartrox, verwundet wurde, ist, haben sie all seine Energie, seine Moral aufgenommen, seine War-Energie. Ja, aber sie sind zuerst dran. Sie können viel machen. Können Pisteln. Ja, Ja. sie können pisteln. Wo Pisteln zusammen? Ja, in deine Intis. Ah, warte, Punkt noch am Ende von deinem Zug. Ja, ich bin mehr dort. Ja, weil nicht alle in drei sind, ja. Also, kennen nicht. Ja, da gibt es nochmal einen Punkt für dich. Yes! Das ist 2:9. 2:2. Nein, Digga. Ah ja, das ist Endgame. Ja, also Orks. Orks, Du kommst ein CP. ich komme CP. Ui. Woo. Uhui. Und ja, meine Boys slagern mal ein bisschen dort rein. Ja, Fünfmal das Lager. so. Fünfmal slagern. weil es ehrhafte Orks sind, bleiben sie einfach dort drin. Ja, was willst du sonst machen? Rausfallen? Da kann ich nachher auf den Füßen und chargen. That doesn't seem smart. Nein. I mean, Einer darf sogar noch rerollen. Also einmal Reroll. Ich glaube, die haben wirklich die ganze. Fünfmal Taka! Nein, das macht nicht. Dafür auch nichts. Ich glaube wirklich die ganze Wah-Energie vom Warbox, Boss is Alter. dead, we need new boss. We now new boss. Ja. Who needs boss when you have War? Ja, vier. Ja, das sind Bossbestellen. Einer darfst du noch. Drei. Drei Wunden. Sechs viel noch Pain. Hey! Ah, dann eins Leben. Schade. Geil! So, dann Schlägerei, hä? Ja, dann darfst du anfangen. Dann peilt die nämlich jetzt rein. Jetzt werden alle schlafen. Schaffen die Crimson Guardians noch die letzten Orc Boys wegzunehmen, bevor sie von denen selber vernichtet werden. 10 Angriffe sind es halt nur. Der Sergeant, wie heißt er? Nein, der Gavian! Ah, der Gavian. Der Sergeant Gavian versucht nochmal seine zwei verbliebenen Marines anzutreiben. Nochmal treffen mit schon mal- allem Überbliebenen zu kämpfen. Okay ist, aber jetzt wundert sich Vier. alle. Ein Wunder. Ein Wunder. Sechser. Ein Boy geht noch. Geil. Nein, jetzt bin ich nicht mehr nachgekommen. Ja, dann dürfen die Boys noch zurückschlagen. Boys leider noch nicht mal noch. Also machen wir mal klar. Klar, klar, Aha. klar. Das ist einer bis jetzt nur. Das gefällt mir. Zwei Treffer. Das ist einfach immer etwa zwei. Das ist ganz gut. Oh! Dürfen wir aber noch einen rerollen? Ja. Nein, Snake Eyes! Reingelegt! Du Lappi, du! Und der Rest von den Boys Der Rest von den Boys. haut hinten rein. Ja, ich werde reingehalten. Ja, Ja. Ja. Treffen schon mal besser wie ihr Chef. Ihr Chef. Genau. Das dritte trifft auch. Ja, das dritte trifft auch. Aber Die Frage ist, wundert sie besser als ihr Chef? Ist nicht so viel schwierig. Nur für ein Wunder ist besser als der Chef. Aber who knows? Oh ja, drei Wunder. Drei Wunder. Ah, und da hätte Marines sind standhaft jetzt. der Rüster noch. Gut! Dann sind Marines dran. Ja, dann sind wir. Moral! Ein CP. Dann nehme ich mit dem Move. Sie ziehen sich zurück zum Objective, um Spenden wir irgendeinen einen taktischen CP? Plan zu überlegen. Standard CP auch wieder. Sie dürfen wieder reinchargen. Und schießen. Ja. Ohne Mühe. Dann der Marines haben ihren Plan geäussert. Es wird Trike jetzt umkreist da. umstellt. Und erschossen. Er hielt den noch. Und dann gehen wir in die Schussphase. Das ist Glück gehabt, dass der noch. Ah nein, Revive kostet ja, wenn er kein Ding ist, oder? Habe ich nicht, wenn ich was suchen. Er schießt das erste. Das sind beide Pistols. Ja, der Blau Apo, Double ist, Pistol. Pistol auf Steroiden und die gelbe ist halt die normal. Treffen Ja, beide. treff beide. Die blaue wundet aber leider nur auf 4, die unter auf 3. Einmal Minus 1, 2 Damage. für 6er. Bah, der wird noch. Geht nochmal ein Boy. Dann die Intercessors schiessen mit ihren Pistolen. Treffen nur einisch. Wundert aber einisch. Mit dem Eine Sechs. Wunde. Okay, da geht nochmal ein Boy. Geht nochmal ein Boy. Und dann den Invader, der Multimelter. Ui, zwei Sechser. Verwundet Wunder beide. Schaffen's. Sind die Boys lucky? Sind sie's? Sie Nein, sind's kein Lucky nicht. geht's. Und somit Sind sie gemördert worden. entfernt der Multimelter die beiden letzten Boys vom Schlachtfeld. Da sind sie gepoppt worden. Ja. Das ist Runde 3. Ja, schauen wir noch, was die Ultramarines in der letzten Runde noch machen können mit dem überlebenden Crimson Garden. Letzte Runde, die sie haben. Mit der Crimson Nächste Garden. Runde. Er ist innerhalb von 9, das heißt, er läuft einfach und macht nachher die Action. Der Gene Seed wird zurückgeholt. Yes, den Gene Seed haben wir sich gegönnt. Und du schaffst noch jede Runde noch das zu zahlen. Zweimal noch. Und am Schluss gibt es noch Endpunkte. Ja. Ja, die tun wir am Schluss, würde ich sagen, gerade Ja. bei der Schlussbesprechung zusammenzählen. Genau. Ja. Crimson Guardians haben es geschafft, ihre abgestürzten Brüder Geholt. in der Kapsel zu retten. Aber ich glaube nicht, dass die Orks sich das letzte Mal gezeigt haben. Nein. Ich Und auch der Wartrox, ich habe gehört, nein, Aber er hat einen Cyberbody. ich habe gehört, der Wartrox ist zwar gestorben, aber er hat einen Cyberbody und wie man so schön sagt, Orc is never beaten, oder? Orc is never beaten. Lastratus hatte Glück. Er und seine Männer konnten gerettet werden. Doch die Orks hatten Blut geleckt und die Nachricht, dass sich kampfwürdige Gegner in der Nähe befinden, wird sich schnell in den Reihen der Biester verbreiten. Während dem Gemetzel ist einigen unserer Späher jedoch etwas Merkwürdiges aufgefallen. Ein reliktartiger Gegenstand flüsterte tief in den verschneiten Ebenen in den Hieroglyphen des Warps. So, wir sind am Ende vom Spiel angekommen. Sind ready aufs Resultat. Oh yes. Oh ja. Give it to me, baby. Also die Orks haben eigentlich nur schon durchs Killen ganze 11 Punkte gemacht. Sonst nichts. Genau, dafür sonst nicht. Nice. Ja, passiert. Sie sind halt Ja. Killen, oder? Sie sind wegen Killen gekommen. Das ist halt Genau, eben, sie haben Spass gehabt am Kampf. Genau. Also eigentlich jetzt sind die Orks eigentlich Gewinner vom Ganzen. Sie fühlen sich sicher als Ja. Meine Marines aber sicher auch. Und ja, die Marines haben mit einem Punkt mehr, mit 12 Punkten, den Sieg geholt und die Rettungskapsel damit abgeworfen. Aber jetzt kommt die wichtige Frage. Secondaries. Agendas. Agendas. Ich habe meine geschafft. Ja. Das heisst, mein Apo bekommt 5 XP Oh, da und hat's ich a lot. bekomme einen Bonus Requisition Point. Alright, das müssen wir das mal so notieren. Richtig nice. Was hast du für einen Sieg? Most killed. Wer hat den meisten Most gekillt? killed. Mein Warboss. Ja, den Warboss. Das wäre der Einzige, der etwas gekillt hat. Dann, wo er umgekehrt ist, hat er noch etwas gekillt. Yes, der bekommt 3 XP. Genau. Und wem wollt ihr noch? Wer ist euer bester Spieler gewesen, euer Hero Aber wer ist schon der Champ? oder Unit? Der Champ hat so recht gewifft, Alter. Komm, wir gehen jetzt zu Salt Intercept. Ja. Nein! Der Invader ATV, Der Alter. Invader. Der hat ja immer grad, beide getroffen. Der hat immer beide getroffen Oh, ja. und immer mindestens einen gewonnen. Ehrenmann. Und wenn willst du? Ja, ich glaube, meine Boys haben es zum Schluss schon rausgerissen. Oder? Definitiv, die haben recht lange noch überlebt. Ja, überlebt, ey. Und dann ist auch mal drauf geschossen worden, das ist so. Ja. Perfekt, jetzt kommt aber die spannende. Oh, ja. Soll ich anfangen mit dem Chappie? Ja. Kassiert der Battlescar. Wie muss man nicht schon machen? Ein Eis würfeln, dann bekommst du eine. Ich sag der Roll nicht, aber es ist ein Eis. Das ist ein Eis. Ja, das ist schon mal ein gib mal Roll. das Buch her. Character Units. Also, Oh. was gibt's? Was gibt's? Er ist 4 gewürfelt. Chest Wound. Minus 1 Leben. Der Chaplain ist verwundet, hat das Leben weniger, Jetzt noch ein aber er wird 6 Leben. sicher noch können weiter in dem Er kommt safe. Kreuzzug mitfighten. Es hat, So, glaube ich, schlimmere Sachen gegeben. bei wem fangen wir bei dir an? Fangen wir wahrscheinlich auch mal mit dem Warboss an. Also komm, der Ja. kommt auch ein. Ich bin ready. Nein. Der hat's, der ist bekommt safe, keinen. der ist der Hero, der bekommt keinen. Dann Boys, Boys! Die Safe. bekommen auch kennen. Der Flüger, der Flüger, der bekommt auch keinen. Knapp Der Buggy. Der Truck. Der Nein, bekommt nein, einen. Bekommt er? Was bekommt er? Also Vehicle, bekommt er? Vehikel, was bekommt er? Das 2. Zwei. Er muss 6er Hits rerollen. 6er Hits rerollen. Ist immer Kein nicht so schlimm. Dakka für den Buggy wahrscheinlich. Kein Dakka für den Ja. Aber halb so schlimm ist ja nur ein Buggy. Genau. Und dann haben Also, wir dann noch haben wir Stormboys. noch Stormboys, die Stormboys. werden auch noch einig. Nein, die Ah, die sind auch safe. Ja. Was dann mit diesen Punkten und Aufstieg gemacht wird, sehen wir im nächsten Battle Report. Geil. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und nächstes Mal geht es weiter, ebenfalls weiter auf dem Schneeplanet, Da sind wir jetzt wo eine mal. neue Genau. Bedrohung auftaucht.